ist es. Guten Morgen, es ist 5:15 Uhr. Wir fahren jetzt gleich zur Nordschleife, um 8 Uhr am Gate zu stehen. Ich hoffe, dass das klappt. Ich springe jetzt schon durch die Dusche, mache mir einen Kaffee und wir sehen uns dann in Porsche. Nichts Besseres als das. So, wir sind mittlerweile auf der Strecke angekommen, am Ring, und haben es tatsächlich geschafft, vor 8 Uhr da zu sein, 20 vor, haben gerade eben ein bisschen Reifendruck gemacht, wie ihr gesehen habt. Dieses Mal habe ich zum allerersten Mal einen Helm beim Fahren auf, und das hat zwei Bewandtnisse. Zum einen kann ich natürlich super die Kamera am Helm festmachen und das ist natürlich toll für coole Onboard-Sections oder Sessions. Zum anderen wollen wir aber auch Anfang nächsten Monats einen Track Day fahren und bei diesem Track Day gilt Helmpflicht. Und das wollte ich deswegen mal ausprobieren, wie ich damit zurechtkomme, und turns out, ich komme so gar nicht damit zurecht. Zum einen liegt es ein bisschen an den Sitzen im Porsche, dass die relativ weit, also kein richtiges Cutout für den Helm haben. Das habe ich dann beim zweiten Versuch ein bisschen verändert, indem ich den Sitz ein bisschen zurückgestellt habe, also ein bisschen angeschrägt habe. Aber ich fand, man hat sehr, sehr unbequem gesessen im Auto mit Helm. Das andere Thema war eben auch ein eingeschränktes Field of View und auch einfach weniger Feedback, was den Sound von dem Auto angeht, weil der Helm natürlich ein bisschen von dem Schall einfach ein bisschen wegisoliert, und dementsprechend fand ich das irgendwie sehr, sehr unangenehm und habe dann auch nur noch nachmittags eine Runde mit Helm gefahren und die restlichen Runden ohne Helm gefahren. Aber ich fand es extrem verwirrend und wahrscheinlich muss ich das auch noch mal machen, bevor ich jetzt diesen Track Day fahre, weil ich einfach überhaupt nicht damit zurechtkomme zurzeit und ich mich daran wohl etwas gewöhnen muss. Das ist die erste Runde. Die erste Runde ist ein bisschen bequemer. Wir sind über den Tag hinweg deutlich schneller geworden, auch weil wir mit dem Reifendruck einfach besser zurechtgekommen sind. Hier haben wir noch eine halbwegs gemächliche Pace eigentlich drauf. Des Tages wurden wir dann doch deutlich schneller.
Ja, in der zweiten Runde haben wir dann den Helm gewechselt tatsächlich. Mein Beifahrer hat den freundlicherweise aufgezogen, damit wir trotzdem coole Onboards haben. Und ja, wir sind nach der zweiten Runde dann auch langsam rausgefahren. War auch eine ganz gute Entscheidung, weil direkt nachdem wir rausgefahren sind, wurde es dann tatsächlich rot. Wir sind dann ins Devil's Diner gegangen und haben uns tatsächlich die berühmten Pancakes gegönnt. Auch wenn es das erste Mal für mich war, was wirklich kaum zu glauben ist. Gemessen daran, wie oft ich am Ring bin. Aber tatsächlich war das mein erstes Mal Pancakes. War echt cool. Und danach sind wir ein bisschen über den Parkplatz gelaufen und waren noch an der Tankstelle beim Patty und ein bisschen in Pflanzgarten 1 rumgelaufen und haben uns da so ein bisschen angeschaut, was auf der Strecke los ist. Und dazu vielleicht gleich noch 1, 2 Ausschnitte. Premium Content, ey. Nee, weißt du, warum ich mich nicht trauen will? Weil ich genau das Fan und weiß, es ist pushen. Dann, weißt du, wenn du mal einen Fehler machst, weißt du. Ja, nachdem wir unsere Pancakes gegessen haben, war immer noch rot, wie gerade eben schon gesagt. Und wir sind dann über den Parkplatz gelaufen, um erstmal zur Retti zu fahren, an die Tankstelle und uns da was zu trinken zu holen und dann weiter an der Nordschleife spazieren zu gehen. Dabei haben wir dann diesen Stand von Sigma Motors gesehen. Also das war tatsächlich kein Stand, sondern die haben eben entsprechend mit einem Truck und ein paar Zelten wirklich so eine Art Fahrerlager auf dem Parkplatz der Touristenfahrten aufgebaut. Und die waren da also der Automobilhersteller, der sehr, sehr klein ist ein tschechischer Automobilhersteller, offensichtlich, der war eben entsprechend da und hat die Touristenfahrten für Entwicklungsfahrten verwendet, also die sind zu klein, um im Industriepool der Nordschleife mitzufahren und machen das dann eben entsprechend während der Touristenfahrten, was ich mega crazy finde. Und wir hatten die Möglichkeit, länger uns mit einem Fahrer zu unterhalten. Wir wollten dann auch tatsächlich ein gemeinsames Video machen und der Fahrer wollte uns unbedingt zu einer Taxilab mitnehmen, wo ich noch nicht so sicher bin, ob ich das gemacht hätte. Nichtsdestotrotz hat das Ganze nicht geklappt, weil dann doch überraschenderweise, ich meine 20 oder 30 Minuten früher die Nordschleife wieder aufgemacht wurde und die Jungs sind natürlich aus Tschechien angereist, nicht um mit uns zu reden, sondern im Wesentlichen um dieses Auto zu fahren. Der Entwicklungsfahrer, einer war wohl ein sehr routinierter Rennfahrer und der, mit dem wir gesprochen haben, der ist wohl auch ein Rennfahrer und ein Testfahrer, aber der hat tatsächlich noch keine einzige Nordschleifenrunde hinter sich gehabt und ist an dem Morgen tatsächlich erst eine Runde gefahren gewesen. Dementsprechend vielleicht auch nicht unbedingt das größte Vertrauen meinerseits da einzusteigen. Nichtsdestotrotz, das ist ein Auto, was eben entsprechend in Ariel Atom Caterham Konkurrent ist, soll ca. für 60.000 Euro auf den Markt kommen. Bisher hat es eine tschechische Lizenz, eine deutsche Zulassung hat es wohl noch nicht, wurde uns gesagt. Es hat einen Vierzylinder Reihenmotor, Turbo aufgeladen, wie wir hier auf der Seite sehen. Er hatte uns damals 220 PS genannt, wohl der Motor aus dem Megane RS, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Und ja, das Auto wiegt natürlich mega wenig. Hier steht nirgendwo wie viel. Leergewicht 595 Kilo, also knapp 600 Kilo. Dementsprechend ist das bestimmt ein bombastisch schnelles Auto auf jeder Rennstrecke. 60.000 Euro für das Auto, aber allerdings schon auch nicht ganz billig. Gerade wenn man eben so seine Super Sevens da mal die Gebrauchtpreise im Auge hat, dann kriegt man da, glaube ich, auch schon ähnliches Material oder vom Leistungsgewicht her eher schnelleres Material für weniger Geld. Ich weiß nicht, wie sicher sowas ist. Da würde ich ehrlich gesagt schon ein großes Fragezeichen dran machen. Bei einem Caterham Super 7 ist das aber auch genauso der Fall. Die Dinger sind auch eine Katastrophe, wenn man damit einplankt. Nichtsdestotrotz war das eine coole Sache. Leider haben wir es nicht hingekriegt, ein Interview mit denen zu machen, weil die dann eben unterwegs waren und wir dann auch später nicht mehr vorbeigekommen sind, muss man auch sagen. Vielleicht das nächste Mal, wenn wir sie sehen, aber das ärgert mich bis heute noch ein bisschen, dass wir das nicht mitgenommen haben.
läuft, oder? Ja, wenn die... Blinkt rot. Blinkt rot? Ja. Gut, dann läuft sie. So, dann bräuchte ich einmal... Draußen. Die liegen unten im Fußraum. Handschuhe. Handschuhe sind tatsächlich echt Lifesaver. Weil du bist so geschwitzt. Schwitzt so an den Händen. Da ist das schon ein riesen Griffvorteil.
war ernsthaft richtig schnell. Wir sind bei 6 Minuten. Sau schnell. Ja. Das ist auch richtig gut Heel and Toe gemacht bei der im Adenauer Forst. Ja. Das war gerade wieder. Das ist irgendeine Schelle beim Auspuff, ist das. Das ist nichts beim Motor. Ja, aber ich habe halt versucht, den Auspuff ein bisschen zum Vibrieren zu bekommen. Oder ist es vielleicht wirklich eine Manschette von einer Antriebswelle oder sowas? Ja, ich glaube nicht, dass es beim Motor ist. Da ist es wieder. Wie viel Umdrehungen hast du gerade? 3, 2,5. Welcher Gang? 2. Was ist das? Das ist nur im zweiten Gang. Nee, jetzt ist auch da. Stimmt. Wir sind nur rechts gefahren. Oder? Weird. Wir sind dann tatsächlich auf den Parkplatz gefahren und haben diesen Clip hier rausgeschnitten, aus der Kamera exportiert und habe direkt meinen Mechaniker des Vertrauens angerufen, obwohl es Feiertag war. Vielen Dank dafür nochmal, Philipp, dass das möglich war. Und der hat sich das Ganze dann in dem Clip angehört und hat gesagt, also er vermutet 2 Dinge. Entweder es ist der Handbremsbelag, das war seine erste Vermutung, oder es ist irgendwie ein Steinchen in der Bremsscheibe, aber wir haben da ehrlich gesagt nichts gesehen. Er hat aber gesagt, es wäre komplett safe weiterzufahren, wir sollen einfach mal gucken, was passiert. Das haben wir dann auch gemacht. Dann haben wir direkt nochmal ein bisschen Luft abgelassen von den Reifen, haben einen idealen Reifendruck tatsächlich gefunden und sind nochmal eine sehr schnelle Runde gefahren, die ich jetzt auch nochmal einblenden werde. Wir sind aber jetzt natürlich, wie ihr wahrscheinlich schon vermutet, schon wieder zu Hause, schon lange. Und ich war just diese Woche mit dem Auto in der Werkstatt und wir haben an dem rechten hinteren Rad, da wo das Klappern aufgetreten ist, ja die komplette Bremsanlage praktisch demontiert. Und siehe da, wir haben tatsächlich dieses kleine Scheißsteinchen gefunden, das ich jetzt hier gerade einblende. Auf so einem Kiesparkplatz geparkt, nur ganz kurz, um was zu erledigen und dabei habe ich mir scheinbar dieses Steinchen eingefahren. Mega ätzend, aber jetzt wissen wir, woran es liegt und zum Glück war da nichts Größeres dabei. Better safe than sorry, aber ja, tatsächlich lag dieses blöde Scheißsteinchen, hat dieses ganze Problem verursacht und wir haben natürlich da auch nochmal einiges an Zeit rein investiert, die Fehlersuche dann in der Werkstatt zu betreiben.
wieder ein Tag an der Nordschleife zu Ende mit der letzten Part der schnellen Runde hier. Wir sind danach noch wie immer ins Svenny-Sette gegangen und haben uns dort gut kochen lassen. Dann haben wir nochmal auf dem Rewe-Parkplatz schnell Reifendruck angepasst. Denn im Laufe des Tages haben wir da bestimmt eine Bar abgelassen, weil der Reifen so heiß sind, dass die locker einen Bar-Reifendruck aufbauen, der natürlich dann auf der Strecke schädlich ist, weil dann die Reifen anfangen zu schmieren. Deswegen ganz, ganz, ganz wichtig, wenn ihr Reifendruck ablasst, dann denkt bitte dran, auch den wieder aufzufüllen. Und ja, dann sind wir nach Hause gefahren, haben nochmal getankt und ja, wir freuen uns aufs nächste Event.